aufs
Intercity 217. Hier Ausstieg in Fahrtrichtung links, your exit on the left. Willkommen in Kufstein, Ihr Ausstieg in Fahrtrichtung links, your exit on the left. Und wünschen Ihnen noch einen schönen Tag. Danke, auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, next stop, Innsbruck. Ja. Willkommen in Innsbruck, Ihr Ausstieg in Fahrtrichtung. Verkehrsmittel ist ein Mund-Nasenschutz zu tragen. Bitte halten Sie Abstand zu anderen Personen. Mit einer Verspätung von 15 Minuten. Grund für die Verspätung war ein verspäteter vorausfahrender Zug. Für die entstandene Verspätung. Bitte rauchende Fahrgäste, das Rauchen auf Unterwegsstationen zu unterlassen.
trotz unserer Verspätung und die Abfahrt unseres Zuges nicht weiter zu verzögern. Ich habe Verständnis für die Verspätung, aber deshalb bitte ich Sie nochmals, das Rauchen auf Unterwegsstationen zu unterlassen. Vielen Dank für Ihre Unterstützung. Nach Altstetten, Herbruck, St. Margrethen, Rorschach, St. Gallen, Abfahrt 16:45 vom Bahnsteig 1. Wir verabschieden uns von allen Fahrgästen hier aus oder umsteigen. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, we are arriving at the border station Books. We will delay about 30 minutes. Please excuse us for the delay and any inconvenience caused. Welcome on board of ÖBB Railjet. Our team in the restaurant is awaiting you with delicious refreshments and is also happy to serve you at your seat.
Intercity nach Zürich Flughafen, Winterthur, St. Gallen, Abfahrt 18:02 Uhr, Gleis 13, Intercity 8, Intercity 5 nach Aarau, Olten, Genf, Flughafen, Abfahrt 18:03 Uhr, Gleis 14, Interregio 70 nach Tallinn.